Brenda, was ist das für ein Gun? Ich weiß nicht. Oh, das sieht aber schön aus. Oh, das ist alles meins. Weska, geht die sofort um! Sofort aufdrehen, Weska? Tja, jetzt habt ihr euch doch gefunden, ihr Trottel. Obwohl ihr euch eigentlich nicht schatten könntet. Jetzt werde ich ganz cool meine Sonnenbrille abnehmen, damit ich in euch noch cooler nachstreten kann. Oh, ich hab's gefallen! Hier! Und jetzt kann ich ihn noch cooler aufsetzen. Zu einfach! Hier, Chris, darfst du's! Einen kleinen Tanz, m'lady! Nein! Lass dich aus dem Spiel, wir haben nichts damit zu tun! Ach komm schon Brenda, wir machen es doch viel früher, wir zusammen hier und jetzt und gleich. Es gefällt dir doch! Nein! Lass es von Chris machen, das ist doch noch geiler! Nein! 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 Die Droge! Oh nein! Sie ist meine! Sie benutzen, bei Weska! Oh, hoppla! Das ist doch mal meine Chris! Egal! Du hast doch wieder angestellt, Fett fehlt! Ich weiß das nicht! Ich schwör, diesmal hab ich nichts damit zu tun! Glaubst du wirklich, ich könnte so ein System überhaupt installieren? Ich glaube nicht, dafür bist du viel zu blöd und zu dumm dafür, um einen Klopf zu drücken! Baby? One... Und dann gehört dir das rein und zu lernen! Wow!